Willkommen in der Zauberwerkstatt. In diesem Erklärvideo wird der Zaubertrick der Würfelturm vorgestellt. Für diesen Zaubertrick benötigst du 3 Würfel. Würfle mit den 3 Würfeln und baue mit den Würfeln einen Turm. Wie viele Punkte sind auf allen sichtbaren Würfelseiten zu sehen? Oben, rechts, links, vorn, hinten? Addiere alle sichtbaren Punkte. Der Zauberkünstler war viel schneller als du. Er schaut sich nur den Würfelturm ganz kurz an. Schon weiß er das Ergebnis. Doch wie funktioniert der Trick? Wie macht er das nur? Um zu verstehen, wie der Trick funktioniert, schau dir die gegenüberliegenden Seiten des Würfels genau an. Was stellst du fest? Richtig, die Summe der Punkte der gegenüberliegenden Seiten ergibt immer 7. 1 plus 6 ist gleich 7, 2 plus 5 ist gleich 7, 3 plus 4 ist gleich 7. Das bedeutet, dass du zunächst 14 Punkte auf dem untersten Würfel siehst, 14 Punkte auf dem Würfel darüber und 14 Punkte auf dem dritten Würfel. Nun rechnest du 3 mal 14. 3 mal 14 ist gleich 42. 42 Punkte siehst du auf den Seiten des Würfelturms. Jetzt musst du nur noch zu den 42 Punkten die Punkte des oberen Würfels addieren und schon hast du das Ergebnis. 42 plus 3 ist gleich 45. 45 sichtbare Punkte hat dieser Würfelturm. Einfach, oder? Viel Spaß beim Ausprobieren!